Liebe Englischschüler, wir sind jetzt hier bei Teil 16 der 500 wichtigsten Verben im Englisch. Viel Spaß! To wink, winken. To steer, lenken. To boast, sich rühmen. To look, schauen. To introduce, einführen. To juggle, jonglieren. To escape, fliehen. To curve, kurven. To tie, binden. To exercise, üben. To dust, abstauben. To reduce, reduzieren. To snatch, schnappen oder greifen. To whirl, wirbeln. To grip, greifen oder fassen. To bang, knallen. To flap, klappen. To employ, beschäftigen oder verwenden. To interfere, einmischen oder eingreifen. To dry, trocknen. To cheat, schummeln. Viel Erfolg beim Lernen und bis zum nächsten Teil. Euer Englischlehrer.